Ich werde es so bereuen. Ich werde es so bereuen, dass ich jetzt das Mittel genommen habe, Chat. Oh mein Gott, ich ha mich gar nicht bedankt. Raziel Emperor Dragon. Merci vielmals für deinen Resub im 10. Monat. Danke vielmals. Und grüezi. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Bist du vielleicht ein Tekken-Profi? Also, wenn der Tekken-Profi sind, weiß ich nicht, wie viel Sinn das macht, wenn du mir jetzt zuschaut. Was? Hat sie einen Blitz? ようやく掴んだチャンスだ。ああ、今日こそ世界の敵を撃つ。 Oh, das böse Chat, den wir vernichten. 全てはあいつにかかっている。頼むぞ、風間じ。 Lieber Chat, sollte irgendetwas zu laut sein, irgendetwas zu leise, bitte melden. Hä? Das mache ich auch immer so, Chat. Ja, es geht halt so am gäbigsten. Und dann stehe ich auch so cool da und schaue die Flämmchen an. Manchmal habe ich noch einen Servela rein. 世界に戦争の種をばらまいた大罪人が今さら何の用だ、三島。 三島。和也。 Der Endboss ist der Franziskus. Feierabend und jetzt chillen. Okay, Raziel. Okay, das klingt gemütlich. Meine Zeit vom Tekkenmeister sind vorbei. Oh, Tekkenmeister. Also hast du da abgeräumt? Bist du da mal irgendwie wirklich so Meister gewesen? Nein. So bei Turnieren und so. Du bist ein Narr, Jin Kazama. Und jetzt geht's auf die Fresse, Chat. Und jetzt tun wir schnell pausieren. Jetzt, ich frage mich nämlich gerade, ich habe ohne Scheiß, ich weiss nicht, die so ein bisschen Kampf spielen oder Tekken vielleicht spielen, ich habe früher immer so gespielt. Immer so. Statt so habe ich immer so gespielt. Ich weiss nicht, ob das Sinn macht. Macht man das so, Chat? Ist das, oder sagen dir jetzt noch, so Night Ride, das war mal vor 20 Jahren so? Ich glaube, so gewisse Kombos sind mega schwierig, wenn man auch mit der Daumenbedienung macht. Ihr seht, ich werde einfach ein bisschen schnorren mit euch. Ich werde mich da nicht blamieren. Tekken 3, aber nicht offiziell. Okay. Ich weiß gar nicht, ob ich Tekken 3 gespielt habe. Ich habe gerade vorhin erzählt, wo PS2 rausgekommen ist, habe ich ein Tekken gespielt. Aber ich weiß aber nicht, ob das Tekken 2 war oder. I don't know. Ja, was der Herr Yellow V ist auch da. Donato Deluxe, grüezi wohl, wie geht's dir? Ja, viele Leute hier, viele bekannte Namen. Ich würde im 10-Fingersystem spielen, okay. Ich probiere das auch. Liste der Angriffe, gerade mal schnell schauen. Button Mashing it is, hä? Also ich bin dann, ich habe es gesagt, jetzt bremst ich da schnell. Was mache ich eigentlich? Jetzt hat er mir einen Teier geschlagen. Habt ihr das gesehen? Das ist unfair. Hä? Habt ihr das gesehen, Chat? Bitte jetzt wegschauen. Hey, jetzt. Let's go! Oh shit! So, nein, nein! Was, you lose, Mann? Das ist alles gescriptet. Okay, ich musste zuerst mal schauen, auf welcher Seite ich überhaupt bin. Einfach nur Kreis und Viereck spammen. Oh, seht ihr überhaupt, was ich drücken kann? Spezial. Es ist eben im Moment. Okay, ich bin immer noch ein bisschen am Probieren. Oh nein, ist jetzt der daneben? Das war mein super Spezialangriff gewesen, Chat. Jetzt macht er da so komisches Zeug mit mir, Mann. Mann. Nimm das. Ah, Mann. Ja, fertig mit Blocken. Ich weg. Okay. Jetzt ist. Oh. Bestrafen, Mann! Hä? Sowas wird bestraft. Let's go! Ich möchte eigentlich gerne mal ein bisschen probieren, ob ich irgendwelche Kombos herausfinde. Okay. So mehr oder weniger. Komm, ne, nehmen wir mal das da. Nehmen wir mal das da. Die Stimmen sind ein bisschen leislich im Spiel eingestellt. Ich muss für meine Sünden büßen. Das Blut des Teufels fließt durch meine Adern. Ich werde dich vernichten. Mit der Vater. Arti, grüezi Arti, hi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Schon hast du nicht schon Demo gezockt? Irgendwann ist im November. Nope, habe ich nicht. Mortal Kombat habe ich auch nicht gezockt. Hier auf dem Channel. Ja, ich bin, glaube ich, immer noch ein bisschen eingewärmt vom. Jetzt habe ich Flügel bekommen, Chat. Ja, jetzt ist es vorbei. Ihr wisst, wie das ist. Kennt das. Der Flügel ist nicht zu spassen, what the hell? Ja, machen wir noch ein bisschen weiter. Oder willst du auch direkt aufgeben vielleicht? Erlebe die Früchte meiner Arbeit. Jetzt bin ich halt nicht konzentriert gewesen. So, jetzt ist gut. Ja. Holy shit, hey. Im Großen und Ganzen gut, nur gerade ein bisschen genervt ab dem Bot und dem OBS. Oh, wieso? Was ist nicht gut? Was klappt nicht? Also, bin noch ein bisschen am Arbeiten. Merci für den Lurk, Massi, danke vielmals. Ich bin da noch ein bisschen am Flatter verteilen. Ja, so. Da geht ja richtig Post ab. Hey. Da geht ja richtig Post ab. Erinnere mich gerade ein bisschen an Man of Steel. Ja, Film. Jetzt hat der andere auch Flügel bekommen. Nein. Ui. Oh mein Gott. Ah, ich hab nicht müssen drücken, oder? Ja, fangen wir da gerade an. Okay. Ja. Dann spielen wir halt so, ist okay. Können wir machen. Ja, musst halt sagen, wenn du da mal willst, gell? Wenn ich mal schnell nichts drücken. Es geht über Post ab. Ja, okay. Ja, es ist gut, es ist gut. Ich habe gerade keine Chance. Ich versuche da gerade das zu machen, was ich vorher schon immer gemacht habe. Es geht gerade irgendwie überhaupt nicht. Das wollte ich machen. Oh shit! Oh shit! Let's go, Chat. Er verliert immer die Verbindung und so kann ich den Real-Life-Stream nicht starten. Oh. Oh shit, okay, da kann ich nicht helfen. Aber Chat, ich habe mir gestern habe ich mir selber auch ein kleines Geschenk gemacht. Tatsächlich auch für mein Streaming-Equipment. Ich habe es gestern, glaube ich, schon erzählt. Und zwar das schöne Ding, das ist die Verpackung. Ja? Ein Obsbot Tail Air habe ich mir gekauft. Bei pack.ch. Und heute Abend probiere ich dann noch ein bisschen um. Und ein bisschen schauen, was es so kann. Oh, jetzt sind wir hier unter Wasser hey, im U-Boot. Autonome Einheit der Streitkräfte der Union der Nationen. Admiral, a few city blocks have been lost. The top brass has given us attack orders. Schnell eine pausieren, sorry. Sprachlautstärke. Machen wir ein bisschen auf. Der Mix ist nicht so toll. Ausser wir können. Nein, können wir nicht. C'est inutile. Ignorez ça. Reben, donnez la priorité au sauvetage des survivants. Highway Racer, kennst du Google? Nein, Obsbot, OBS-Bot. Tail Air, kannst du mal googlen. Das ist eine Kamera mit einem integrierten Gimbal und du kannst PTZ-Steuerung machen und so. Ich glaube, so heisst es. Also so kann drehen und I don't know, alles Mögliche. Vielleicht kann ich nachher schnell zeigen. Also ich habe es noch nicht wirklich, ich habe es auch gerne gehängt, aber vielleicht kann ich nachher schnell zeigen, wie es aussieht. Aber zuerst machen wir ein bisschen Gameplay, Chat. Ja. Wichtig, ja, die Frisur sitzt, das ist immer wichtig bei so einem Moment. Jetzt macht er einfach alle Satelliten kaputt. Das King of Iron Fist Tournament. Hey. Iron Fist. 己の拳で栄光を勝ち取るがいい。ただし、力も示せぬ弱者は、国ごと消えてもらうことになる。さあ。 Sagst du mir's, wenn ich wieder da bin? So etwa kurz nach dem 5. Ja, also, wir schauen spontan. Wir schauen das spontan. 俺は負けたのか。俺はお前に飲まれなどしない。俺は Bis grad, Tyra Racer. 違う。俺は Also wenn, dann wird es wahrscheinlich eher 6. Ich werde jetzt schon zuerst da streamen, wo ich muss streamen. 拳は Und wenn wir noch Zeit haben, dann müssen wir schnell schauen. Oh. Produced by Bandai, hä? Bandai Namco. Tekken Project. Schönes Intro irgendwie. Aha. Geiler Soundtrack. G-Corp. Der andere mit dem Minigun, oder? Geil. Chat, was ist euer Lieblingscharakter aus Tekken? Ja, vielleicht kenne ich ihn, vielleicht kenne ich ihn nicht, aber es nimmt mich jetzt gleich Wunder. Also jetzt nicht, ich nehme an, bei Tekken 8 sind viele, viele bekannte Namen wieder drin, aber auch allgemein aus Tekken. Jin, okay. Jin, fair enough. Ich habe, glaube, früher, wie hat er geheißen? Jetzt bin ich mir nicht mehr sicher. Hat er Hwoarang geheißen? Den habe ich, glaube ich, immer gespielt. Der, der seine Stance kann wechseln kann. Das ist so, ich habe das geliebt. It's been one week since Kazuya Mishima, head of G Corporation, shot down the key military satellites. While the military's Ich kenne mich null aus bei Tekken. Ja? Okay. Qualifiers for G Corporation's tournament have begun. Also nur die Fight Games, die im Far Cry drin sind. Einfach Power to the noch. victorious country and levies penalties on the loser. ベッドの上は1週間で飽きたか。 Sorry, aber der hat seine Frisur. いつまでも寝ていられるか。 Das ist gewaltig, oder? Oh, どれぐらい動けるようになったか試してやる。 Okay. Ja, machen wir das so. 殺すつもりで来い。その覚悟。 Ja, also. 見せてもらおう。 Machen wir ein paar geile Kombos, oder? Fangen wir gerade an mit dem, wo wir gut kennen. Hey. Hey. Also, wie war das vorhin gewesen? Okay, ja, ich habe es überhaupt nicht im Griff. Schnell schauen. Moment, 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 schnell. Ich will mal schnell etwas gucken. Empfohlene Combo. Was ist Heat? Bei Heat? Gib mir da irgendetwas, mit dem ich kann arbeiten spielen. Alle Techniken. Oh. Was? Ich komme auch so völlig nicht raus, was bei Heat soll bedeuten. Da, normale Angriffe. Jetzt da aber einer, der so richtig lang ist. Haben wir da keinen, der? Oh, okay, der 10-Hit-Combo. Aber das ist so Scheiß, kann ich mir nicht merken. Der 1, 2, 3. Der 1, 2, 3. Ja, das kann ich mir nie und nimmer merken, oder? Hey, was machst du jetzt da? Wollen probieren? Hey, lass mich mal probieren hier. Oh, Moment, schnell. Wie war das gewesen? Ja, weißt du, ich mache eigentlich Button-Mashing. Das ist mir jetzt egal. Hey. You lose, ja, weil ich es halt probiert habe. Ich wollte probieren, ob ich da irgendetwas Geiles hinbringe. Probiere ich es halt gleich nochmal, oder? Ja, das wäre der Anfang, das wäre der Anfang. Ja, er blockt halt alles schön ab, geil, oder? Ja, das war jetzt aber nicht gewesen, oder? Also vorhin ist die Post mehr abgegangen. Hey. Hä? Hä? Wie gefällt dir das? Fight! Oh, nimm das! Oh! Oh, ho. Ja, jetzt ist es so ein bisschen schwierig gerade. Hä? Ich will nicht. You lose. Inzwischen noch King oder Panda. King habe ich nie gern gespielt. King habe ich wirklich nie gern gespielt. Panda, okay. Okay, ja, hatte so ein paar Sachen gehabt, die mir gefallen haben. Aber eben, das ist jetzt auch so aus den Erinnerungen raus. Hä? Panda, let's go! Gibt's echt den Panda noch? Gibt's den noch? Ja, das ist ja wunderbar. So, jetzt machen wir da mal, hä? Machen wir auch kurz einen Prozess mit dem Dude. Ich warte auch mal. Ja, komm, duck dich. Und ich schlage ein bisschen drüber. 今のは効いたぞ。 Autsch. Ah, das ist oben unten, Mann. Aber nicht immer. やるじゃないか。 Wie gefällt dir das? Hä? 動きは悪くない。だが、この違和感は。 Ja, machen wir gleich weiter. Machen wir gleich weiter. Oh, unten. Hey, jetzt hört's mal auf da mit dem Seich. Ich bringe da einen Angriff nicht sauber an, der so geil ist. Ah, shit. Jetzt wollte ich etwas schauen. Irgendwann habe ich doch so eine Liste. Oh nein, nein, tu es nicht, tu es nicht, tu es nicht! Ah, jetzt ist wieder vorbei, oder? Jetzt ist halt wieder vorbei. You lose. You lose, Chat. You lose. Fight. Da frage ich mich etwa, wenn der amix wieder ready ist, der Angriff. 今のは効いたぞ。 Ha! Weiss halt langsam, wie es geht, Dude. やるじゃないか。動きは悪くない。だが、この Also mal schauen, mal schauen. Gucken wir. Oh, okay. Jetzt ist er aber schnell wieder gekommen. Das Timing, das ich habe, ist unglaublich. Unglaublich schlecht. Hey, sicher nicht, hä? Sicher nicht. Ich bin mega greedy manchmal. Und das ist halt, wie so vielen Games, ist das verheerend. Ja, jetzt nicht greedy sein. Gut, let's go. 二人とも悪い知らせだ。リー、何があった？ジンの筋力、反応、すべての値が低下して Was Reaktionszeit, Mann. 別人と言ってもいい。ジン、デビルの力を見せてみろ。 Ich glaube, er muss einfach zum gleichen Friseur gehen wie der andere, dann wird da gut. デビルになれないだと。 3 Tage später. Chat, hat es nicht einmal so einen Bruce Lee-Charakter gegeben in diesem Spiel? Ist das bei Tekken gewesen? 瓦礫に埋もれた。 Einer, der 助けて quasi ein Bruce Lee war. アリサ、感謝する。当然のことをしたまでです。ジンさんはみんなの希望だすけ。ジンさんの誰より強い意志と覚悟を、みんなが知っています。まり抱え込まないでくださいね。みんなの希望か。 Die Hoffnung von 希望 allen. をつかむには、俺の手は汚れすぎた。 Aha. デビルの力について調査依頼している有識者とは、近々合流予定だ。それと、トーナメントを妨害する件だが。アリサを送り込むしかないか。待ってくれ。俺をトーナメントに出場させてくれ。俺のデビルの力は、戦いの中、窮地に陥った際に発現した。力が蘇るとしたら、それもまた戦いの中でだろう。カズヤ主催のトーナメントだ。 G 社が仕掛けてくるかもしれん。それでも行くのか？デビルの力は必ず取り戻す。そして、次こそは刺し違えてでも奴を殺す。 So viel Wut. いいだろう。だが、予選大会は3日後だ。それまでにもう少しまともに戦えるよう準備しておけ。ああ、恩に着る。 Was haben wir jetzt noch? Andere Charaktere, oder gehen wir direkt noch Fight in dem Fall? He? Ah, let's go! Da ist er ja. Das ist er ja. Den habe ich ja gemeint. Also nicht da der Thor. Was ist denn da für einer, Mann? Der andere war der Bruce Lee, den ich gemeint habe. Der Martial Law. Also er in dem Fall. Das ist doch der, oder? Das ist doch der Hoda. Der hat doch immer Hoda gesagt. Give Kazuya a nice smack in the face! Okay, aber interessante Charaktere. Here are the fighters that will move to the main tournament after winning the qualifiers for each region. First up is the European B Block. All eyes are on this next fighter, Lily from Monaco. Oh, die sieht gefährlich aus. Oi. Next, Okay. block winner is an MMA star who has jumped into the spotlight. MMA star. Ortiz from Peru. Last is a North America B Block winner. The hero who saved New York rises to the challenge again. Leroy Smith of America. Leroy Smith. Impressive Geil. lineup of fighters. We'll be looking forward to seeing them in action. These exciting block qualifiers will definitely keep us all watching. 人類よ、戦いに教本しろ。世界を混沌で満たすがいい。 So, ich werde jetzt da mal kämpfen. Ja. 準決勝進出おめでとうございます。はじめまして、ジン先輩。私、レイナって言います。 Reina. 私も三島高専に通ってて、ジン先輩の噂いろいろ Jin 聞きました。 Senpai. あれ？ I don't give a shit. 私が次の試合で勝てば、ジン先輩の次の相手は私です。必ず勝ちますから、その時はお手合わせお願いします。 Oh. はい、今のところ G 社の介入は見受けられません。で、彼の調子はどうだい？なんとか勝ち上がってはいますが。デビルの力が戻る様子はないか。ベスト4最後の一枠を掴んだのは、無名の新人レイナ選手だ。ジン先輩、勝ちましたよ。続きまして、準決勝第一試合を行います。レイナ選手は三島高専に在学中。入学以前にも不審なデータはありません。では、G 社の死角という線は。 Ich muss sagen, es hat viel Story in diesem Spiel. Bin ich mir so nicht gewöhnt von Tekken. 瞬殺、韓国のパラン選手。 Oh, da ist der Chat. 勝へ駒を進めました。 Der Hwoarang. 準決勝を勝ち抜いたとして、今のジンが勝てるかどうか。ただいまより準決勝第2試合を行います。ようやく戦えますね、ジン先輩。 Ja, endlich. Endlich kann ich kämpfen. Das finde ich auch. っぽくなるので、気をつけてくださいね。 Ich kann sonst noch mal schnell meine 10-fach-Combo hier ausprobieren. Oh. Hey! Hey! What the hell? What is happening? Die will nicht, dass ich meine 10-fach-Combo ihr übe. Lass mich mal üben, Mann. Ja, okay. Wir lassen das sein, hä? Wir probieren das schon gar nicht. So, jetzt ist fertig. Hä? Ist fertig? Okay, ist nicht fertig. You lose. Ready fight. Die anderen. Nein. Will nicht. Was ist da? Ja. Trophäe, die mich ablenkt. Ja, das ist gar nicht gut. Ah, da noch einen unten rein. Da. Ah, nimm das. Oh, ouch, ouch, ouch. 少し本気出しますね。 Also, mach nochmal. Autsch! Wie geht's noch? Das war unfair, Chat. Das war unfair. Der Kampf war schon lange vorbei gewesen. どうしました？亡霊でも見たかのような顔しちゃって。貴様が覚醒する原因となった技、とくと味わえ。 Also komm, let's dance, let's dance. Okay, klappt gerade gar nicht, das, was ich da gerne machen möchte. Oh shit, wieso bin ich jetzt gegumpet? Ja. Hör mal auf, ich will auch mal. Ah, shit. 集中しないと負けちゃいますよ。 Ja, das wird nicht mehr, oder, Chat? Komm, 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 komm. Ja, shit. You lose. You lose. Welcome back, Highway Racer. SDTLC. Grüezi. Wie geht's dir, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Darf mir schnell ein bisschen zuschauen, wenn ich da voll professionell keine Ahnung habe, was ich machen muss. Hey, ihr Kampfstil, das passt mir gar nicht. Das ist so. Hör mal auf, da immer so Tiefe machen, Mann. 血がたぎりませんか？ Nimm das, Mann. Ha, ha, ha. Nein, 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 nein. ちゃいますよ。 Let's go. Das war jetzt mega knapp gewesen. 終わりにしましょうか。Let's go! Let's go! Auf den Sack bekommst. Jetzt ist es gerade gut gelaufen. 命を脅かすほどの危機がデビル化の鍵か。 Ja, die Nahtoderfahrung ist der Schlüssel. いただ、降参です。降参。勝者、風間仁選手。 Ausnahmen bestätigen die Regel. Genau. また力に飲まれかけていたのか。おっと、バラン選手が弾。 Oh, der Hwoarang. Ich will aber lieber End spielen. Ich will lieber End spielen. ファーラン。 So we meet again. 싸우자고. 風間仁。 本気で来い。 Also ich bin so richtig ready. それでは始めま Ich bin so richtig ready. 決勝戦、レディーファイト。 Machst du zuerst? Mach ich zuerst. Ah, ich hab's halt. Hab dich schön verwütscht, hä? Hab dich schön verwütscht. Okay. Oh, jetzt tänzelt er ein bisschen um. 俺はこの熱をいつから忘れていた。 설마 이걸로 끝은 아니겠지? Jetzt macht er da so ein Sprüchli, oder? Macht er da so ein Sprüchli? Wie habe ich den gemacht? 負けはしない。 Ich habe keine Ahnung, was passiert ist. Nein! 결판을 내보자고. Jetzt hört's. Ich finde es auch interessant, dass wir da so Quicktime-Events drin haben, ab und zu mal. 하지만 승부는 이제 시작이야. Auch solche, die ich entscheiden kann, was jetzt genau mitmachen. Ja komm, fangen wir gerade mal so an. Komm, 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 komm. Ja, du musst halt ausweichen, du musst halt blocken. Ja, da, das Stance-Wechsel. Ich liebe das, das habe ich immer geliebt im Hwoarang. Oh nein, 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 nein. Oh no! Oh, das habe ich auch geliebt, wenn er das Bein runterlässt. Das ist so genial. Ich werde lieber den Hwoarang spielen, Chat. 이런 건 안 통해. Hey, lass mich jetzt in Ruhe. Okay, ich will nicht, ich will nicht. Oh no, tief. Das war nix. Das gibt's da nicht, Highway Racer. What the fuck? Nein, jetzt bin ich halt schön drin. Ah! Jetzt habe ich nur einen Lack gehabt, oder? Nein, nein, tu es nicht. Will nicht. Komm, gib dir mal ein bisschen Mühe. Okay, so weit sind wir schon mal gesehen. 제법이잖아. 하지만 승부는 이제 시작이야. Oh, shit. Jetzt wollte ich wieder unbedingt die hure Combo probieren, oder, die ich nicht hinbringe. Okay, lassen wir es sein, es ist verkackt es nochmal. 이제 좀 재밌어지는데. Hey, jetzt hör mal auf. Hilfe! Hilfe! Ja, shit, ich bin halt voll drin. Oh, das war wieder nicht gut gewesen. Ja, nimm das. ここで終わらせる。 Let's go, let's go. Aber er braucht noch ein bisschen. Er braucht noch ein bisschen einen Rücken rein, let's go. Wie er alles blockt. Swiss Quell, grüezi, wie geht's? So schön, dass du da bist. Hello, hello. Ich hab's geschafft, holy shit. Ich hab's geschafft. 確かに今デビルの力がだが、暴走する気配はなかった。 럭키 펀치 같은 거. Swiss Quell, wie geht's dir? Und spielst du auch Tekken? Also allgemein Tekken. Hast du Tekken gespielt? Spielst du Tekken 8? Ja, ist wahrscheinlich nicht so mein Genre, aber ich gebe da mein Bestes. Aber ich finde es schön, dass es auch so viel Story hat. I like. 그것도 포함해서 너야. So, komm, next. Next one. 없어. 저런 얼간이한테 지다니. かっこよかったですよ、ジン先輩。お前はレイナか。実は私、ジン先輩にお願いがあるんです。 Mhm. Senpai. Finalturnier in Italien, aha. ニーナか。 Nina. The woman you were looking for was with the Sirius marksman. 奴らがイタリア国内から出ないよう。 Geht gut, früher mal gespielt, habe wollte schauen, wie das Neue aussieht. Aktuell am Diablo 4 zocken, okay. Also aussehen tut's, finde ich, tut's geil. Und ja, ich habe auch früher, eben, ich habe vorhin erzählt, wo mal vor einer langen Zeit die PS2 rausgekommen ist, habe ich dort das Tekken dazu bekommen. Also PS2 habe ich geschenkt bekommen, plus das Tekken. Ich weiss nicht, welches Tekken das war. Und übrigens, da haben wir den Panda, lieber Chat. Und so lange ist es etwa her, seitdem ich wirklich das letzte Mal so ein bisschen reingeschwitzt habe im Tekken. Und ich habe vor allem den Hwoarang gespielt. Gegen ihn haben wir vorher müssen kämpfen. Aber es ist halt Story Mode. Ich kann halt nicht wählen, wer ich spiele. Ich bin halt mit dem Jin unterwegs. However, we are still in danger of annihilation. Mhm. Jin Kazama has lost his light, and Kazuya Mishima's ominous glow grows ever stronger. Vuoi dire che sarà Kazuya Mishima, colui che distruggerà il mondo? Redet ihr einfach in eurer eigenen Sprache? Jetzt da einer, der Schweizerdeutsch redet in diesem Spiel. Das wär richtig geil, wenn nachher einer kommt und anfängt Schweizerdeutsch zu reden. Das würde ich so feiern. Ah, okay, nicht mal gewusst, dass es eine Story hat. Ich habe gemeint, das schlägt mir nur. Das wäre eigentlich so normal, oder? Ist für mich auch ungewohnt, aber ich bin jemand, der eben wirklich gerne eine Story hat in den Games. Also ich liebe einfach Story-Games an sich. Und so hat man so ein bisschen den Mix. Es ist halt viel noch ein bisschen Film schauen und dann wieder schlägeln. Aber ich finde es noch easy. Ja, aber darum meine ich, es schnarrt einfach jeder in seiner eigenen Sprache. Also, ja, so funktioniert das nicht. そうだろ、風間仁。 Also jeder Charakter besteht eigentlich darauf, dass die Sprache, die er selber redet, die richtige Sprache ist. Persönlich begrüßt zu werden. 遠路はるばるようこそ、ニクラス・クリーゼン教授。 Okay. Willkommen Deutsch. Oh, das ist Leo, mein Ich finde es so geil, dass einfach alle in ihrer eigenen Sprache reden. Vater und ich fühlen sich geehrt. Aber lippensynchron ist es überhaupt nicht. Der Mann, der Unfrieden über die Welt brachte. Willst du im Sparring gegen mich antreten? Wie heisst der Dude überhaupt? Hat der so einen geilen deutschen Namen? Aber da finde ich jetzt schon. Da finde ich so ein bisschen. Ich weiß es nicht, was ich davon soll halten. Aber jetzt fehlt wirklich einfach nur einer, der kommt und Schweizerdeutsch redet. Der Hermann. Stellt euch vor, da kommt irgendwie so einer, oh, natürlich mit den geilen Frisen, oder, wie alle anderen auch. Und dann sagt er so: „Du huere Lümmel, du. Hä? Jetzt ist Flatterwetter.“ Meinst du, ist das ein Bug? Also, ich weiß es nicht. Dass jeder eine andere Sprache hat. Ich kann mir das wie nicht vorstellen. Ich kann mal schnell schauen. Ich meine, sprachtechnisch kann ich nur die Untertitel könnte ich wahrscheinlich ändern. Aber dann müsste ich wahrscheinlich PS5 umstellen. Macht ja sonst keinen Sinn. Ich glaube, ich habe, ja, also, keine Ahnung. Für mich es macht es ein bisschen Sinn, dass es keinen Sinn macht in so einem Spiel. Ich weiß es nicht. Vielleicht weiß es ja jemand, Chat. Ah, das ist der Leo. Ist das der DiCaprio? Oh shit, hey. Oh, nimm das. Moment, das ist gerade ein bisschen laut. Ich muss schnell noch ein bisschen leiser machen. Nein, nicht Liste, nicht Liste. Oh, komm, nimm das, nimm das. Ich will nicht. Ich versuche immer noch irgendwie sie zu finden, den einen Angriff, den ich gemacht habe. Okay, nein, jetzt ist natürlich doof. He? Legen wir los! Legen wir los und die blocken es einfach ab. Verstehe. Hure gut. Hast du etwas gemerkt? 彼はもう昔のジンではない。詳しくはイタリアへ向かう途中で説明しよう。 Ich würde gern von unseren Forschungserkenntnissen über Devil Bericht erstatten. Es gab zahlreiche neue Entdeckungen. つまり、教授の推論をまとめると、 Das デ ist ビルとはアザゼルの力を分け与えられた特別な人間であると。 Genau. Azazel Genau. Ahnen erschien, schuf sich Da würde ich auch immer sagen, so, genau. Ich bin eurer Meinung. Teufel berufen sich auf ein bestimmtes Gefühl, Es ist schon ein bisschen, Kräfte zu erlangen. Und dieses Gefühl ist Verlangen. Und ich stelle mir so vor, und die anderen denken so, nein, ich habe keine Ahnung, was er gerade schnarrt, aber es klingt interessant. 覚悟も執念もお前は全てが浅い。 Es könnte schon sein, dass es ein Bug ist. Ich bin mir jetzt ehrlich gesagt auch nicht. Gespürt zu siegen, zu nehmen oder zu zerstören. ですが、欲望がなければ三島和也には勝てないんですよね。 Aber ich habe es gespürt. Ich kann es nicht in Worte fassen. Ein warmes Gefühl, wie ein gerade angezündetes Kaminfeuer. Und alles so theatralisch. Es gibt keinen Grund, so zu werden wie Das war das erste Spiel auf der Welt, wenn das extra war. Halte deine tiefsten Wünsche in Ehren. Vielleicht kann sie jemand schnell googlen. お前がどうやって力を取り戻すのか Gut, wie googelt man じっくり das? 観察させてもらおう。 Es wäre aber noch cool, wenn ich schnell die Sprache umstellen könnte. Aber geht halt nicht. Aber das würde heissen, dass wenn es wirklich beabsichtigt ist, dann ist es auch die Originalsprachausgabe ist genau gleich. Würde das heißen. Und die Untertitel sind auch immer übersetzt. The nation's hierarchy will become solidified. Qu'une hiérarchie s'établisse et que les humains commencent à se battre. Ja. Je ne regrette rien. C'était justement pour empêcher tout cela de se produire qu'Heihachi Mishima avait affronté le démon. Heihachi Mishima is dead. However, a man carrying on his bloodline and ambitions is trying to face off against the devil as a human. Ich würde am liebsten alles Englisch. Das wäre richtig geil. Le lion de la rébellion. Oder Français. Contactez Yggdrasil. Il faut une opération conjointe. Aye, sir. Nous sommes les seuls à pouvoir contrôler l'équilibre des puissances de ce monde. Yggdrasil. Das ist Yggdrasil, das ist aus der nordischen Mythologie. Der Baum. Je t'ai amené à Rome afin que tu puisses me voir triompher en personne. Mais tu sembles bien insatisfaite. 自家用ジェットで無理やり連れてきといて、何が連れてきてあげましたや。 응? 넌 진의 동생이던가? いつも兄が世話になっとりますってちゃうわ。で、あんたはジンの応援か？ 뭐? 그럴 리가 없잖아. 난 미시마 카즈야를 때려눕히기 위해 온 거야. Hackfleisch. It's finally here! The fighters will battle for personal glory and the fate of their countries. Oh. The battle to decide the ranks Yoshimitsu. begins now! The King of Iron Fist Tournament. Let's go. Der Yoshimitsu ist dabei. The middleweight boxing champion of the world, the genius of the ring, descends to the Coliseum. Stage Fox! Let's go. Let's go. Der Steve. A tenacious will and a body of iron. This powerful pro wrestler takes his opponent's attacks and returns them with interest. King! Steve versus King. Steve Fox. Jetzt kann ich auswählen. Okay, das ist jetzt. Okay, mit dem habe ich nicht gerechnet. King Steve Fox. King Steve Fox. Okay, sorry. Dann mal schnell schauen. Mexiko, hä? 200 cm, 147 Kilogramm. Profi-Wrestling und der boxt halt. Chat, wer wollt ihr haben? Der Steve oder der King? Wer soll ich spielen? Einfach in den Chat hineinschreiben. Steve oder King. Ich bin nicht so Fan vom King, aber den Steve kenne ich nicht. Hä? King. Steve. Keine Präferenzen? Steve Fox. Dann würde ich sagen, nehmen wir den Steve. Nehmen wir den Steve, Chat. Oh, der King! Vor allem King. Jetzt habe ich halt den Steve genommen. Jetzt habe ich halt den Steve genommen. So. Genau, ich bekomme direkt auf die Fresse. So ist es halt. So läuft das hier. Wow! Okay, das ist wieder so. Hey, jetzt hört es auf da. Gut, fertig jetzt da. Ich werde gar nicht warm mit dem. Ich habe irgendwie das Gefühl, egal wann ich drücke, der macht nichts Gescheites. Autsch. Ja, jetzt mach mal etwas, Steve. Ja, okay. Mit etwas meine ich eher gewinnen. Okay, nein, versuchen. Ah, shit. Ja, ich hätte auch gleich sollen den King nehmen, oder? Kannst du auch etwas anderes? Hey, das ist so mühsam, dude. Okay, ich glaube, jetzt habe ich da meine Knöpfe gefunden. Jetzt habe ich sie gefunden. Jetzt! Oh mein Gott. Macht er aber noch so Geräusche, wenn er reinboxt? Nein, nicht packen, das ist uncool. No Capes. So, machen wir das richtig. Zuerst mal direkt, macht sicher einen unten. Ha? Nein, der wieder. Hör auf, Mann! Hör auf, ich will nicht! Let's go. I like this, huh? Oh, ouch. Oh, wie habe ich das gemacht? Wie habe ich das ich gemacht? Ah, shit, jetzt probiere ich wieder irgendetwas. Let's go, let's go. Der Troy findet es gut, wenn es touchy wird. Hey, jetzt gehen wir auch schnell durch das Ding durch. Da. Ja, okay, wir spielen jetzt natürlich jeden Match, das heisst, jedes Mal kann ich wieder auswählen. Chat, ich gehe mir einfach durch, wer den lieber hat, und dann wähle ich die Person aus. Der Paul Phoenix! Das gefällt mir, das ist I like. Oder ein Bär. Chat. Paul Phoenix oder der Bär? Der Kuma. Unter welcher Brücke heisst der gefunden, aber genau weil er so aussieht, finde ich es gut. Das ist so gut. Paul Phoenix. Kuma. Paul Kuma. Paul Kuma. Sorry, ich komme nicht mehr dran. Bär, also nehmen wir den Bär. Dann tun wir den Paul verprügeln mit dem Bär, hä? Get ready. Let's go. Fight! I'm winning this match. Das war kein guter Start, Chat. Wow! Ja, ein bisschen Flattern verteilen da. Hey, was machst denn du, Bea? Das ist ja so. Oh, der ist ja so träge irgendwie, aber irgendwie ist er eben gleich noch recht schnell. Und mach dein Ding. Oh, habe ich da etwas herausgefunden, das ich jetzt auch immer spammen kann? Oh, okay, nice. I like. Oh, nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Dann machen wir jetzt noch ein bisschen, oder? Nein. Let's go, let's go. Okay. Ja, da geht's schon weiter. Shahin oder der Sergei? Dragunov. Nice gewesen. Eventuell auch mal reinschauen bei Tekken. Turns his enemies into dust. Also, sehr gern, Massi, sehr gern. Nachtessen ruft, dann wünsche ich dir einen guten Massi. Schön, bist du dabei gewesen. Schönen Abend noch. Bye, bye. Tschüss. Combat Sambo techniques and squeezes the life from it. Oh. Der kommt. Das ist einer, der direkt aus Game of Thrones kommt. Also, der von hinten hat es so ausgesehen. Choose your fighter. Chat, wer wollt ihr? Shahin. Sergei Dragunov. Sergei Dragunov. Ja, also wir haben Saudi-Arabien, Nahkampf beim Shahin. Oder Russland. Kommando Sambo. Kommando Sambo. Shahin. Shahin, okay, let's go. Schönen Abend und bis bald. Hoffentlich wieder mal live und vielleicht einmal in Ruhe heim, Massi. Bye bye, bis dann. Shahin it is. Mal schauen, wie das. Okay. Mal herausfinden, was der so kann. Ja, irgendwie so die. Okay. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Ja. Irgendwie passiert nicht so viel beim Shahin. Das ist so. Das habe ich jetzt noch nicht herausgefunden. Oh, okay, da war etwas gewesen. Ah, wie habe ich das jetzt gemacht? Ah, shit, man. Was machen wir da eigentlich? Da muss mal ein bisschen die Post abgehen. Das ist jetzt aber auch irgendwie speziell gewesen. Let's go. Knapp gewesen. The winner is Shahin. Shahin. Also, oh, kommt jetzt. That half of the first round finished. These have all been incredible bouts. This tournament will jetzt der Yoshi mit, so. History books. Den möchte ich also schon noch gerne spielen jetzt. Schnell ein Harakiri machen. Wie es aussieht. Now, before the excitement dies down. So, ich muss auch mal los. Noch einen schönen Abend zusammen. Hey, Swiss Quell, schön bist du dabei gewesen. Das wünsche ich dir natürlich auch. Und hey, bis zum nächsten Mal. Bye bye, tschüss, mach's gut. Is a sword against the rules? Obviously. But ninjas don't abide by the rules. Chat, den habe ich halt auch gern gespielt, den Yoshimitsu. Und jetzt frage ich mich gerade, ob er den einen Move noch kann, den ich immer gemacht habe, weil ich es auch so lustig gefunden habe. Also da wähle ich, Chat. Da wählen wir den Yoshimitsu. Gegen Brian Fury. Let's go. Yoshimitsu. Ganz klar, ganz klar. What? Wieso hat der eine Minigun dabei? Das ist nicht fair, Chat. Das ist nicht fair. Okay, aber schaut euch den Yoshimitsu an. Er hat es halt im Griff. Und jetzt mache ich da, probiere ich mal, ob er da noch kann. Wie ist das gegangen? Ich weiss halt nicht, wie es gegangen ist. Das ist der gewesen. Da kann man so ein bisschen ausweichen, aber ihm wird halt schwindelig. Oh. Ich weiss halt nicht, wie der Harakiri gegangen ist. Oh, aber Yoshimitsu geht halt richtig ab, oder? Geht halt richtig ab. Der andere geht aber auch nicht schlecht ab, muss ich ehrlich sein. Und er hat mich gerade besiegt. Wird er grün? You lose. Jetzt machen wir auch noch mal, aber professionell. Professionell. Nein, nicht ausweichen da. Da ist. Das war Harikiri, Mann! Ich weiß nicht mal, wie ich es jetzt gemacht habe. Okay, es läuft gerade nicht so geil, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber ich glaube, ich habe jetzt auch begriffen, was Heat ist. Ich glaube, wenn ich da die Spezialfähigkeit starte. Hey, Yoshimitsu. Du abwehren, Mann! Du abwehren, please! Ich habe mich gerade selber gekillt. Aber bevor er kübelt. Jetzt habe ich mich gar nicht geachtet. Ah. Ich finde die Yoshimitsu so einen geilen Charakter, aber zum Kämpfen ist er irgendwie. Er macht sich selber amigs ein bisschen viel Schaden, habe ich das Gefühl. Nein, jetzt hört mal auf! Das kann ich im Fall auch. Nein, mach nicht Harakiri, please. Please. Vor allem weiss ich nicht, was ich genau drücke, dass er Harakiri macht. Oh nein. Okay, ich glaube, ich muss das anders machen. Ich muss das anders machen. Da, wo ich da drücke, ist ein bisschen viel eigener Schaden. Oh. No. Was? Tag-Tag, Mann. Aufhören mit Tag-Tag. Das ist ein mühsamer Gegner. Oh! Oh, das war auch so ein Move. Das war auch so ein Move. Rumtänzelt. Geil. Oh nein, Yoshimitsu, please, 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 nein! You lose. Mm. Okay, jetzt schaffen wir es schon. Jetzt da den Controller ein bisschen anders hinlegen. Ich habe keine Ahnung. Ich habe wirklich einfach keine Ahnung, was der Yoshimitsu da alles für Zeug macht. Da habe ich irgendetwas noch nicht begriffen. Das wäre nice. Komm, machen wir da ein bisschen so Zeug. Das ist schon mal nice. Nein! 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 Hör auf! Ich glaub's nicht! Ich glaub's nicht, Chat. Ich erzähle den anderen, oder? Chat, habt ihr das gesehen? Das gesehen? Ah, geil! Oh mein Gott! Es ist so gut und der Computergegner hat keine Chance. Oder? Oh mein Gott, wie geil ist das, ey? Wie habe ich das gemacht? Jetzt weiss ich nicht, wie ich es gemacht habe. Shit. Ich werde das nochmal machen. Ich werde das nochmal machen. Lass es mich tun, Mann. Hey. Ich finde es auch so gut. Ich finde es so gut. Computergegner völlig überfordert. Völlig überfordert. Oh, hure gut. Absolutes Highlight bis jetzt. Absolutes Highlight. So, Chat. Lilly. Soll ich Lilly nehmen? Nehmen wir die Lilly? Oder nehmen wir... Peruvian coffee. Who knows what this rising star of MMA will accomplish? Azucena Was? Ortiz! Ortiz. Chat. Lilly oder Ortiz? Choose your fighter. Lily. Oder, wie Azucena. Lilly oder Azucena. Spandex-Tante. Okay, SDTLC ist für Spandex-Tante. Peru, hä? Peru 171 cm, 61 Kilo. Mixed Martial Arts Striker. Und Lilly hat selbst erlernten Stil. Hä? Ist ein bisschen grösser, von Monaco. So. Oh, der Troy am Tekken. Digi, grüezi. Digi, wie geht's? So schön, dass du da bist. Ja, ich bin da ein bisschen am Flattern. Flattern verteilen. Es ist Flatternwetter heute. Habt ihr die Flattern gesehen? Was tänzelst du da so? Ich kann also schon ein bisschen am Tänzeln, wenn du willst. Komm, oh, fuck. Hey, jetzt habe ich gemeint, wir tänzeln. Die spielt unfair, Chat. Die spielt halt unfair. Okay? Sie hat mich halt verarscht. Oh. Oh, okay. I like. Können wir das auch noch machen? Oh, das ist noch nice. Ja! Ah! Let's go! Es sieht mehr nach Bodenturnen aus. Jetzt. Schaut, wie sie noch so einen Kaffee nimmt. So gut. Okay. Azucena, I like. Ist auch irgendwie nice zum Bedienen. Gib ihm den Fünfer als Weckli. Und jetzt, zeitgleich läuft jetzt da auch die Story so ein bisschen, geht die Story ein bisschen voran. Ich finde das eben noch geil gemacht. Wir spielen wie ein Turnier, oder? Und gleichzeitig geht da langsam immer mehr Post an Bossen rum. Jin oder Leroy, Chat. Jin oder Leroy, wer soll ich spielen? Jin haben wir vorhin am Anfang angespielt. The man who lost control of the Zaibatsu. Jin Kazama! Der Jin Kazama, the one and only. The Grand Master of Wing Chun from the wasteland of New York. Leroy Smith! Jenkins! Oh. Chat, wer wendet? Wer soll ich spielen? Mit wem tun wir die Flatter verteilen? Leroy? Hat eben schon etwas. Der Leroy ist eben... Ja, die verstehen sich gegenseitig auch nicht. Jeder redet einfach irgendetwas. Without heart, strength means nothing. Verknüpple den Jungburst. Show me your heart. Get ready. Show me your heart, hä? Genau so, genau so. Ich kann gar nicht können wählen, Chat. Ich kann gar nicht können wählen. Wir spielen auch den Jin. Dann tun wir halt mit dem Jin ein bisschen Flatter verteilen. 俺はあいつに勝たなければならない。 Okay, das. Ich merke auch, dass der Jin so der Hauptcharakter ist. Er hat noch seine Slow-Motion-Momente, die eingeblendet werden, oder? Hey. Lead you down the right path. Ja, das ist halt. Ah, Hilfe! Ah, jetzt aber, hä? Jetzt wird er's wissen. Ist halt die Hauptstory, ja, true. Also komm, Jin, jetzt reiss dich schnell, schnell zusammen. Ich habe die die falschen Knöpfe gedrückt. Ah, das ist der Anfang von der Zehnfach-Kombo. Oh. Time to use it. Oh. Wäre noch cool, wenn sich die Story entwickelt, je nachdem, wer gewinnt. True. True. Das wäre schon noch geil. Könnte ja auch noch möglich sein. Your fist told me about how you fear your own power. Ja, hey, meine Füße haben im Fall noch mehr zu erzählen. Da musst du mal genau hinhören jetzt. Musst du mal dann. Fein! Warte, ich will noch mal schnell probieren, ob ich es noch mal schaffe. Ja, das ist jetzt irgendwie verkehrt gewesen. Oh shit, ja, jetzt hätte er schön können anlaufen. Ja komm, machen wir da ein bisschen irgendwas. 俺には力が必要なんだ。 Sein Gesichtsausdruck ist auch immer so geil, Mann. Wie er reinschaut. Das wäre der geilste, Mann. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr, sein Gesichtsausdruck ist too much, Chat. Oh, holy shit, irgendwas. Schon mit Riechen. Hört ihr das? Und ich weiss nicht, was es ist. Chat, be right back. Moment schnell. Ja, so, da bin ich wieder. Mein Wecker ist ab, wo man sagt, ich muss Schluss machen. Aber schnell so ein paar Minuten machen wir auf jeden Fall noch. Das hat gerade ein bisschen gecatcht, aber der Gesichtsausdruck war too much gewesen. Jinpaki Heihachi. Jinpachi Heihachi, Kazuya, Lars, Raina, Jin und Jun sind alle verwandt miteinander. Und der Lee ist auch bei der Familie drin, wo will adoptiert. Okay, Digi. Der Digi kennt sich halt eben aus, oder? Jin Pansy. Ich glaube, der Jin Pansy ist da nicht dabei. Hey. Jetzt bin ich gerade schnell. Hey. Hey. Achtung, halt, stopp. Oh, der Move. Der Move. Komm, Jin, mach noch mal dein Face, Mann. Believe in your heart and let Please. go of your fear. Ich glaube an mein Herz. Oh, Chat, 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 it is happening, it is happening. Okay, ich bekomme auf die Fresse. Jetzt bekommt er auf die Fresse. Ich bin auch über ihn reingesäckelt, oder? Geil. Your heart leads you down the right path. Komm, machen wir schnell 10er-Combo. Easy peasy. Okay, dann machen wir es halt nicht. Dann bringen es nicht hin. Hey, jetzt. Was machen wir da? Ich will nicht aufstehen, Mann. Das ist da, ich würde gerne wirklich den anderen spielen mal. Ey, das. Jin, Mann! Jin Pansy! Du schaffst das. Wir glauben alle an dich. Okay. Ich probiere da immer noch den huren Move, Mann. Komm, Jin, mach mal deinen Move. Komm, bring ihn nochmal. Ja, ich muss auch so. Have no choice. 俺には力が必要なんだ。 Okay, gut, bis jetzt. Das ist so eine wilde Story von Tekken 1 bis jetzt. Okay, aber Digi, in dem Fall, da hast du alles so ein bisschen mitverfolgt. Da kennst du dich wirklich aus. Du musst halt amig schon zwei Tasten gleichzeitig drücken. Also wie meinst du? Wie meinst du jetzt? Have no choice. 俺はあいつに勝たなければならない。 You're not using the Ich habe keine Ahnung, was abgeht, aber ja, I like. Fists are a mirror reflecting your heart. You can't follow the path ahead of you with fear in your heart. Okay, ah, gut, ich habe PS5, A, B oder XY. Jin Kazama, Aha. your heart and let go of your fear. So, ich glaube an mein Herz und dann machen wir Feierabend. Ja. Komm, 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 mach das Ding. Tu es. Oh shit, Mann. Oh nein, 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 ich will nicht, ich will nicht, ich will nicht. Ich gebe auf, ich gebe auf, ich gebe auf. Jetzt passiert wieder gar nichts mehr, oder? Let's go. Let's fucking go. The winner is Dreieck und Viereck, das habe ich jetzt immer gemacht, Dreieck und Viereck. Do you see now? You beat me with your heart, not your strength. Ui. Jetzt müssen wir aber Feierabend machen. 新たな世界では力によって全ての序列が決まる。宣言通り、この大会で勝ち上がった国には相応の待遇を与えてやろう。 Oh. Das hat das Publikum gern. 自由を謳歌するがいい。カズヤ、人間同士の戦いを煽るつもりか。 Dreieck, Kreis, Greifst. Das ist natürlich, ich weiss immer noch nicht richtig, wie ich den Controller muss. Aber ich spiele jetzt immer so. Ich weiss nicht, so geht es halt viel besser, als wenn ich so spiele. So kann ich ja nicht. So ist es mega schwierig. Your past sins in Kazuya Mishima? Now answer me. Who are you? Nein, so spielt man nicht. Ich spiele eben so. 風間仁だ。 If you know your enemy and yourself, you'll never be in danger. Looking back on the past is the job of old men. Believe in yourself. Old man. And look to the future. Fist bump. Komm, let's go. Zack. Ja, Chat. Das war's. Das war's. Wir schauen noch schnell, ob etwas Interessantes passiert. Succederà qualcosa di grosso. Oh, aber Digi, wieso redet jeder seiner eigenen Sprache? Jin Kazama. Wieso? The light of the red star may never return. Ah, Schultertaster umbelegen. Ja, dann ist vielleicht wieder etwas anderes. Du hast recht. Das habe ich jetzt gar nicht gedacht. Ja. Aha, okay, wir sind im Kapitel 6, das heisst, das ist der perfekte Ort, lieber Chat. Let's go. Nice! Also ich muss sagen, für das, was eigentlich überhaupt nicht mein Genre ist, hat es mir Spass gemacht. Man muss halt für jeden Charakter, das ist ganz normal, muss man so ein bisschen herausfinden, wie die Bedienung geht. Das absolute Highlight war der Yoshimitsu. Das war wirklich auch das Highlight, weil der CPU-Gegner einfach, er hat nicht damit können umgehen, dass ich jetzt auf dem Schwertli rumgumpe. Das war einfach so gut gewesen. Ich hoffe, es hat noch Clips gegeben. Sonst muss ich dort unbedingt noch Clips machen. Und im Jin sein Gesichtsausdruck war das zweite Highlight gewesen. Das war göttlich gewesen. Und dass jeder in seiner eigenen Sprache redet. Es redet jeder in seiner eigenen Sprache, will Tekken. Also haben ihr gehört, Chat, vorhin ist einmal Highway Racer hat gesagt, das ist sicher ein Bug. Und ich habe auch so gesagt, ich habe das Gefühl, es ist so. Weil es eben bei Tekken könnte ich mir es noch vorstellen. Und ich habe dann immer so gesagt, es wäre geil, wenn auch noch so ein Charakter kommt, der Schweizerdeutsch redet. Er kommt und auch mit allen Schweizerdeutsch redet. Das wäre so gut.